So Berufsgenossenschaften. So das ist eigentlich wie Versicherung. Insurance. Wenn jemand arbeitet, dann versichert man sich zum Beispiel gegen Unfall. Okay? So, Berufsgenossenschaften. BG sagt man. Gewerbliche Berufsgenossenschaften. Arbeitsunfälle, also besonders, wenn man bei der Arbeit einen Unfall hat. Junge Berufstätige leben gefährlich. Jugendliche, sie finden sich zu sicher. Sie sagen, ja, nichts passiert. Aber dann passiert ein Unfall, leider. Dann passiert ein Unfall. Die Berufsgenossenschaft ist die gesetzliche Unfallversicherung für Arbeitnehmer und Arbeitnehmerinnen. Das heißt für Arbeiter. Sie arbeiten und kümmert sich um Personen, die einen Unfall am Arbeitsplatz oder auf dem Weg dahin erleiden. Also auch unterwegs, wenn man unterwegs also einen Unfall begegnet, dann ist Berufsgenossenschaft da, hilft oder Kosten übernimmt. Einen Unfall am Arbeitsplatz oder auf dem Weg dahin. Das kann auch unterwegs sein, aber nur wenn man zur Arbeit geht oder vor der Arbeit nach Hause kommt. Unterwegs ist man dann auch versichert. Unterwegs ist auch man versichert, means on the way also you are insured. At the working place, at your workplace and on the way to the workplace or from the workplace to your home. Sie bedeutet Berufsgenossenschaft. Diese Versicherung sorgt für eine optimale Behandlung und übernimmt die Kosten. Optimale bedeutet beste Behandlung. Wenn es so etwas passiert, wenn man zum Beispiel für einen Monat oder ja 10 Tage wegen der Operation oder so, man muss vielleicht im Krankenhaus im Bett liegen, dann ja bitte? Adnan, sagst du was? Wenn nötig, zahlt sie sogar Umschulung und Rente. Umschulung. Zum Beispiel, man hat gearbeitet. Wegen des Unfalls kann man jetzt diese Arbeit nicht weitermachen. Because of the accident, उस काम के लायक ही नहीं रहे आप अब. Dann sollten Sie vielleicht einen neuen Beruf lernen. You should get training of a new profession. Für Training bezahlt dann auch Berufsgenossenschaft. Und wenn nötig, sogar Rente. Suppose the accident was so bad that now you can't work anymore, then you will get rente. Rente is pension. Pension start हो जाएगी आपकी, because you can't work anymore. Then Rente. Junge Berufstätige haben das größte Unfallrisiko am Arbeitsplatz. Young people have more risk at workplace. Nach der Statistik der Berufsgenossenschaften stehen die 20 bis 29-Jährige bei der Unfallhäufigkeit an der Spitze. So this is group 20 to 29. They are means at risk. Possibility ये है कि एक्सीडेंट्स जनरली इनके ज्यादा होते हैं 20 to 29. Warum?
etwa 1,2 Millionen Arbeitsunfälle werden der Berufsgenossenschaft in Deutschland jährlich gemeldet. Also das ist dann approximately लगभग इतने हर साल एक्सीडेंट वहां जाते हैं। इंश्योरेंस जो भी एजेंसी है, जो भी इसका डेटा है, every year, yearly means yearly, they are registered. So many people means report. Bei etwa jedem dritten Unfall ist die Versicherten jünger als 30 Jahre. Every third is under 30. Working people तो 60 तक होते हैं, मे बी किसी केस में 65, but generally 1/3 are under 30. 20 के तो बाद ही काम करते होंगे, 16-17 की बाद ही करते होंगे, बट ये जो छोटा सा एज ग्रुप है इसमें 1/3 एक्सीडेंट्स होते हैं। Die Gründe, den jungen Berufstätigen fällt die Routine. Routine bedeutet, sie brauchen immer etwas Neues. Sie finden normale Wege langweilig und dann wollen sie eigentlich auch was anderes machen und passiert dann was. वो गाड़ी भी चलाएंगे तो उनको लगता है कि ये नॉर्मल स्पीड में क्या चलाना, तो कभी कभी वो उसमें भी स्टंट मारने की कोशिश करते हैं und dann passiert was. Das ist dann Risiko gibt es hier. Sie riskieren mehr als ältere Arbeitsnehmer. They take more risk als ältere Arbeitsnehmer oder Arbeitsnehmerinnen und fühlen sich oft zu sicher. Zu sicher bedeutet, sie denken, dass wir also können das, ja nichts passiert, कुछ नहीं होता जी, और फिर हो जाता है। Ja, so ist es dann. So, wer oder was ist Berufsgenossenschaft? Wer oder was? Unfallversicherung. Ja, das ist Unfallversicherung für Arbeitnehmer und Arbeitnehmerinnen. Wann kümmert sich die BG und um wen kümmert sie sich? Wann und um wen? Ja, für Umschulung und Heimweh. Ja, sie kümmert sich um. Sie kümmert sich. Die nehmen alle Kosten über und nehmen auch eine Umschulung und sogar die Rente. Rente. Richtig. So, sie kümmert sich um Arbeitnehmer und Arbeitnehmerinnen, wenn also Unfall passiert. Unfall am Arbeitsplatz oder auf dem Weg dahin. Ja, und welche Leistungen bietet die BG? Welche Leistungen? Was eigentlich macht? So, sie zahlen. Das bedeutet dann so, was macht sie? Sie bezahlt Rente. Ja, Rente, wenn nötig. Umschulung und Rente. Und übernimmt alle Kosten. Ja, übernimmt alle Kosten. Und Umschulung, wenn gebraucht wird. Und Rente. Vielleicht auch Rente. Ja. Klar. Next. Next, wie viele Arbeitsfall gehen bei den Berufsgenossenschaften pro Jahr ein? Ja, über 3 Millionen Arbeitsstunden werden dann
Deutschland, ja. 1,2 Millionen Ja. welche Alters welche Altersgruppe ist besonders gefährdet und warum? 30 Jahre. Ja, junge people. Junge, alles, 30 Jahre. 30 Jahre. Ja, Jugendliche, also oder Jüngere. junge Berufstätige weniger als 30 Jahre. Klar. Mhm. So ist es. Adjective. Adjective-Endung hier, nochmals. Was kommt hier? Dann freundlicher Kollege. Der Kollege, also freundlicher Kollege. Zwei, Zoninge. Sonische. Woche. Das Ende. Das Das Wochenende. Wochenende. Ja. Ja. Dann Yes. sonniges Wochenende. Aufgaben. Der. Die Aufgabe. Die Aufgabe Singular Mhm. und Aufgaben ist Plural. Mhm. Schwierige. Schwierige Aufgaben. Schwierig. Computer, Artikel, Der Computer. der Computer, also hier Schneller. schneller Computer. Mhm. Und hier Saltest. Kantinenessen, das Essen. Saltest. Schlechtes. Es. Chefin, Nette. Die Chefin. ja, Nette. Die so nette Chefin. Nette मतलब नट्टी, Nein. nette bedeutet nice, Nice. good natured. Nice. Ja, richtig. Nette is nice in nature. So ein schöner Mann, der schöne Mann, hey, schöner Mann. So indefinite, definite, ohne Artikel. Ein schönes Kind, das schöne Kind, hey, schönes Kind, ohne Artikel. Eine schöne Frau, die schöne Frau, hey, schöne Frau. So ist es. Das ist ein Buch vom Leben. Ich habe eine Frage. Bitte? Es gibt eine Sätze für die Anwendung. Das ist ein Buch vom Leben, Beruf, Musiker. Ein Buch Vom Leben, Beruf. Also ist das ein Satz? Ja. Es ist ein Buch Vom Leben. vom Ja. Beruf. Leben. berühmt. Ja. Musiker. Mhm. So what is the adjective handle for beruf? Berühmt. Ist das static? Das ist vielleicht Genitiv, ne? Ja, Genitiv. Es. Von Leben des berühmten Musikers. Vom Leben. Vom Leben. Des berühmten Des oder eines, ja, berühmten eines berühmten Musikers.
Aber Überprüfung, die Antwort ist berühmter. Huh? Berühmter. Berühmter, wie ist das möglich? Also Musiker, Musiker ist Singular, der Musiker, und das kann auch Plural, die Musiker. So. Musiker is musician and the musiker is musicians. Both meanings are there. Das ist gemeint, die Musiker ist plural hier. Habe ich recht? Das ist hier Plural. Okay. Hier ist das Plural, hier ist das Singular. So, es ist ein Buch. It is a book from the life of musicians or from the life of a musician, from the life of the musician. It depends. Sind beide recht, oder? Also, hier ist das, was sagst du? Es ist ein Buch vom Leben. Ja. Berühmter. Berühmter Musiker. Okay? Ja. So, direkt kann man auch sagen, from the life of the famous musicians. Man kann hier auch schreiben, vom Leben des Berühmten. Haben Sie das verstanden oder nicht? Aber die Artikel, das, wir benutzen mit nur maskulin oder neutral, ja? Ja, maskulin. Also hier wegen maskulin ist das des. But es muss der should be there, I think so. Der. Ja. There will be for plural. Ja. Yes, for plural it will be there. It will be there. It will be. But we have to use berühmten. Yeah. Then it will be Leben der Berühmten. Always in Berühmten. It will be always en as adjective ending. The. If it is plural, then der Berühmten Musiker, and if it is singular, then des Berühmten Musikers. Okay? Ja, also das ist hier Singular, hier ist es dann Plural. Der. Next hier, was müssen wir hier machen? 2 Unfallmeldungen. Es gibt 2 Unfälle. Schwerer Unfall bei Mülheim. DPA. DPA ist Deutsche Presseagentur. German Press Agency. Also das ist eine Nachricht von einer. Ja. Der 34-jährige Bankkaufmann Markus M. aus Duisburg wurde gestern auf der A44 bei Mülheim auf der Nachhausweg von einer feuchtfröhlichen Firmenfeier schwer verletzt. Was bedeutet das? Was kommt hier und was bedeutet es? What is the meaning? "34 years Yeah, Autobahn. Autobahn." Okay.
Autobahn ist das Wort hier. Hier die bei Müllheim auf nach Hausweg von einer. Warum ist das bei hier? Was ist die Bedeutung von bei? In that way. Living out them. Near. Near, yeah. So, Yeah. 34 years Bank Kaufmann, the manager, Markus M. aus Duisburg. This person is from Duisburg. Wurde gestern, From that place. ja, schwer verletzt. Diese Person wurde schwer verletzt. Yeah. Auf der Autobahn means on the highway. Yeah, in that. On the highway number this near Mülheim. Und war auf dem Nachhausweg. He was going back to his house Back to the house, yeah. von einer, On his way back to house. ja, from a happy party. Hmm. हैप्पी पार्टी बिलोटेड मीन्स मस्त पार्टी करके आया था, मे भी बहुत कुछ ड्रिंक भी कर रखा हो, पॉसिबिलिटी तो है. सो फाउट फ्रोलिशन फिरमन फायर wurde aber schwer verletzt leider. War mit dem Yeah, quite coalition. also first frolition is means must party, maybe कुछ ज्यादा ही आदमी ड्रिंक कर ले तो पार्टी इधर मुंह से भी बोलती है, इधर कपड़ों से भी बोलती है, राइट? नशे में रहता आदमी, तो दैट इज फर्स्ट फ्रोलिश मीन्स फ्रॉम ए वेरी हैप्पी मूड ऑफ पार्टी. war mit dem neuen Dienstwagen unterwegs. He was on the way and was coming by a new car, maybe Dienstwagen. Maybe the car was bringing him. Als der tragische Unfall passierte, war mit dem neuen, he was, yeah, on the way by this car, new service car, when the tragical accident happened. So it is about past. It's about yesterday. That's why als Preteritum. When he was coming back, the accident happened. So at that time, der Junge, was kommt hier? Failure. Junge, was kommt hier? Fahrer. Junge Fahrer. Fahrer. Junge Fahrer. Der junge Fahrer des anderen Wagens. Ist das Genitiv? Yeah, get you. Genitiv. Wagen is der Wagen. So der junge Fahrer, the driver of the another car, musste mit dem Jötlichen Rettungshubschrauber in die 180 entfernte Klinik in Bochum transportiert werden. So, what is missing? Here R, here Here. kilometer, okay, clinic, was bedeutet Klinik hier? Clinic. Klinik bedeutet Hospital. Ja, Hospital. Spital. So, der junge Fahrer des anderen Wagens musste mit dem Jötlichen Rettungsschrauber Klinik transportiert werden. उसको
ट्रांसपोर्ट करना पड़ा 180 किलोमीटर फॉर हॉस्पिटल इन Bochum because that was the only big hospital. Ortlichen means nearby, local. Ortlichen means here local. Ort. Rettungshubschrauber. Yeah, rescue helicopter. Hubschrauber means rescue helicopter. तो आसपास में हेलीकॉप्टर रखते हैं तुरंत ले जाया जा सके पेशेंट को. So der junge Fahrer des anderen Wagens musste mit dem örtlichen Rettungshubschrauber in die 180 Kilometer entfernte Klinik in die Bochum transportiert werden. So musste transportiert werden. Here. Fair coffee region. For Yeah. They cooperate. Fair coffee region. okay, Verkäuferin bei Hilfaktion. Fair last. Fair less. Hilfaktion means while helping. Hmm. Verkäuferin, some sales girl, sales woman, yeah, was verletzt means injured at the time of helping. Hilfaktion, Kochaktion, yeah. Essen, also was bedeutet Essen? Okay, Essen start. das ist ein Ort, Yeah. nicht das Essen, na? Yeah. Ja. Ruhrgebiet. Im Ruhrgebiet ist das genau eine große Stadt. Yeah. Okay, dann Saurabh, willst du das lesen? Saurabh, Sunidhi, wer liest? Ja, Saurabh. Ja. SMD জীবন 45 Jährige Jährige. Verkäuferin Mhm. Jährige Verkäuferin Marta Martha G. G. Aus Essen wollte Essen gegen 15 Uhr bei der Arbeit in einem großen Supermarkt in der Marktstraße einer alten Dame halten und brauchte schließlich selber Hilfe. Sie stolperte über den Gehstock der Dame und fiel gegen ein schweres Regal. Martha G. wurde mit leichten Kopf. Verletzungen und einer tiefen Schnittwunde am Arm ins Krankenhaus gebracht. Okay. gebracht. So मेरा पहला जर्मन लैंग्वेज का जो जॉब था in Hyderabad, I got a job of magazine for Der Spiegel, and the job was exactly this kind of job. पुरानी मैगजीन्स को हमको टाइप करना था, एंड वो इतनी पुरानी थी कि बीच बीच में से ऐसा कुछ रहता था उसमें. So schwerer Autounfall, very bad accident. Ist die Bedeutung hier clear? Die 47-jährige Verkäuferin Martha G. This sales girl Martha G. aus Essen, she is actually from
food. No, from this place. So SN is here, of course, place. Yeah. Wollte gestern gegen 15 Uhr bei der Arbeit at the work. Wollte gestern 15 Uhr bei der Arbeit in einem großen Supermarkt in der Marktstraße einer alten Dame helfen. So sie wollte helfen. Die Frau wollte helfen. Also der Satz ist sehr groß. कितना बड़ा सेंटेंस है देखो. This is one sentence only till here. So 47-year-old sales girl Martha Gay, who is from Essen, she wanted yesterday around 15 o'clock at the work in a big supermarket. This supermarket is actually in der Marktstraße. Sie wollte einer alten Dame helfen. Alte Dame und brauchte schließlich selber Hilfe. She was trying, she wanted to help someone and finally she herself needed help. उसको खुद को जरूरत पड़ गई हेल्प की दूसरों की करते करते. Sie stolpert über den Gehstock. Was ist Gehstock? Stock. Gehstock. Stock is story. Stock is lathi. Okay. Stick. Stock is stick. Wooden. So. Okay. लाठी लेके चलते हैं ना बूढ़े लोग. So. Story को भी कहते हैं Walking stick. हाँ. story को भी कहते हैं Walking stick. किसको बोलते हैं? फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर थर्ड फ्लोर. उसको भी स्टॉक बोलते हैं बट यहाँ तो मीनिंग अलग है ना. दिस इज गे स्टॉक. या Walking stick. स्टॉल पर है. यहाँ का मतलब है लकड़ी. वो लेडी जो लकड़ी लेके चल रही थी जी स्टॉल पर है. यू बट इन गे स्टॉक देयर दाम है. वो कोई आ रही होगी लकड़ी लेके एंड उसकी मदद करते करते पैर फिसल गया तो उसके ऊपर से ही गिर गई वो. गे स्टॉक देयर दाम है ऑफ द लेडी und fiel gegen ein schweres Regal. And Regal is Almira. Shelf. Yes. Schweres Regal. And वो जाके किसी अलमीरा के किसी रिगाल सेल्फ के जाके भिड़ी. Martha Gay wurde mit leichten Kopfverletzungen. Kopfverletzung, head injury. सिर की चोट. Head injury. Head injury. Single injury or multiple injuries? Multiple. Verletzungen, multiple injuries. Mit leichten Kopfverletzungen und einer tiefen Schnittwunde. And there was a deep Schnittwunde. कट लग गया. कहाँ पे लगा कट? हाथ पे लगा कट. सिर पे हल्की चोट आई. und einer tiefen Schnittwunde. कट का वुंड जो है am Arm ins Krankenhaus gebracht. And she was taken to some hospital. So das sind zwei Unfälle. Leider. Sir, what is the bedeutet das Wort schließlich? Schließlich, finally. Endlich. Ja. Endlich. Finally. Sandlich. Schließlich. So unterstreichen Sie alle Artikel, Adjektiv, Nomen, Verbindungen. Berufsgenossenschaften. So, das ist dann auch ein Fall. Sunidhi, kannst du das lesen? Landeskunde-Info. Worum geht es hier? Die Berufsgenossenschaft.
Genossenschaft galt nur bei Unfällen, die im Zusammenhang mit der beruflichen Tätigkeit stehen und während der Dienstzeit passieren. Auch Unfälle bei Firmenfesten sind ein Fall für die Berufsgenossenschaft. Wichtig, der muss bei der Party anwesend sein. Okay, das ist dann eine Info. Wenn Sie arbeiten und wann können Sie also benefitieren? Die Berufsgenossenschaft zahlt nur bei Unfällen, die im Zusammenhang mit der beruflichen Tätigkeit stehen. Means ये जो berufsgenossenschaft है ये तभी पे करेगा when you are at work or at work related activity, die im Zusammenhang mit der beruflichen Tätigkeit means work activity stehen und während der Dienstzeit passieren and they should happen during that working time. मतलब आपके ऑफिस का टाइम क्या है accordingly they will see because आप मान लो ऑफिस से तो आ गए और बाजार में किसी से लड़ मरे आप सिर फुड़ा लिया उसमें कवर नहीं होगा वो तो काम के कारण आप मान लो गिर गए हो रास्ते में एक्सीडेंट हो गया हो वो ये थोड़ी है कि आप तो बस अप्रूव हो गए हो हाँ कि किसी से भी भिड़ूंगा मेरा तो खर्चा तो उधर से निकल ही जाएगा अगर लग गई तो ऐसे नहीं चलेगा ठीक है किसी से भी ना भिड़े आप ठीक है so and that should be also during the work timing Dienstzeit passieren auch Unfälle bei Firmenfesten sind ein Fall für Berufsgenossenschaften when suppose there is a festival or there is some program but the office is organizing this program so it is also covered but there is a important information the chef or the chefing muss bei der Party anwesend sein कि ऑफिस की पार्टी थी तो ऑफिस की पार्टी में आप लड़ मरे राइट सो अगर आपका बॉस उस पार्टी में है तभी आप हकदार हो कुछ हो गया तो उसको मिलेगा आपको राइट आप लोग खुद ही अगर पार्टी कर रहे हो ऑफिस के नाम पे और गड़बड़ करते हो सो फिर आपका फूट गया तो फूट गया फिर नहीं होगा the boss should be there present in the party because if boss is there present then there are less chances कि आप लोग हाथापाई करो ना einen Unfallbericht schreiben es wäre vielleicht toll wenn Sie Unfall also beschreiben können wir das Wort als Thema nehmen stammtisch Thema da kann man einen Unfall beschreiben und auch für hier also Sie hatten irgendwann einen Unfall Sie beschreiben das es war einmal ich war auf dem Weg nach Hause und früh morgens also ja die Straße war leer aber dann gab es einen Hund der Hund kam hinterher ich wollte laufen aber dann der Hund läuft auch mein Gott aber dann war ich mit meinem Fahrrad und dann habe ich ein bisschen langsamer gefahren aber der Hund rennt auch dann hinterher und inzwischen war ein Ort da keine Menschen waren und wenn der Hund gebellt hat wow dann kamen auch noch einige andere Hunde jetzt gab es 4-5 Hunde und ich war allein mit meinem Fahrrad und sie wollten mich beißen
Ich hatte Angst. Mein Gott. Dann, ich dachte mir, heute wird gewichen. Heute habe ich keine Chance. Dann, ich war leider, ich war von dem Fahrrad gefallen. Die Hunde waren ganz nah. Ich habe mein Fahrrad genommen und Hanuman geworden. Und dann habe ich also einige Hunde verletzt und dann waren alle weg. Das war ein Unfall. Immer erinnere ich mich. Also das war ein richtiger Unfall mit mir. So können Sie auch dann vielleicht einige Unfälle beschreiben. Nehmen wir das so? Oder wollen Sie jetzt beschreiben? Oder wollen Sie jetzt oder morgen wäre besser? Morgen. Ja, morgen wäre besser. Sie sollten dann auch ein bisschen notieren. Sie sollten auch Stichwörter oder etwas notieren. कुछ चीजें ja, das wäre toll. Ja. Gut, das ist dann die Hausaufgabe. Und das nehmen wir auch Stammtischthema. So hier auch, dort auch. Perfekt. Ja, das wäre eine Unfallbeschreibung. Eine richtige Erfahrung. Witten liegt südlich von Dortmund. Ist das richtig oder falsch? Witten. Bottrop. Okay, Sie müssen an diese Wörter eigentlich erinnern. Nehmen Sie ein Foto. Ja? Oder Sie sollten das offen halten. Ich komme hier am Anfang. Ja, das ist lustig. Okay. Das ist lustig. Ist das richtig? Sie haben Witten ist hier. So was sagt der Satz? Witten ist Witten ist südlich. Südöstlich. Richtig oder falsch? Südöstlich. Ist das richtig oder falsch? Das ist falsch. Das ist. Also, hier ist das ist Osten. Und hier ist Westen. Das ist Norden und Süden. Und hier ist südwestlich. Und das ist südöstlich. Südöstlich. So, Witten ist südwestlich von Dortmund. So, deshalb ist das falsch. Ja. Ja? Ja. Ja. Das ist falsch. Ja. Und welche Richtung ist das hier? Nordwestlich. Nordwestlich. Und hier? Nordöstlich. Also ein klein sagt man. Nordöstlich. Also das heißt, oben ist Nord, Nord und Nord. Ja. Alle diese drei sind Nord. Nord, Nord, Nord. Und Süden sind Süd, Süd und Süd. Südwestlich, südlich, südöstlich. Next. We start
Bochum ist nördlich von Hattingen und südlich der Ruhr. Ruhr. Bochum. Bochum. Haben Sie Bochum gefunden? Bochum. ist Ja. Ja, Western. aber wo Bochum ist nördlich von Hattingen. Von Hattingen und nördlich von Hattingen, ja, das ist richtig. ja, das ist richtig. Und Und südlich nördlich und südlich Und der Ruhr. Südlich der Ruhr. Der Ruhr. östlich von Bochum und Südlich südlich von der Ruhr. Der Ruhr. ist das richtig oder falsch? Richtig. Das ist richtig. Ruhr. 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 Meinen Sie das Ruhr? Ja, Nadi, ja. das ist Ruhr. Ist das südlich von Ruhr? Das ist richtig. Das ist, also Ruhr ist hier. Ja. So das ist, Ruhr ist südlich eigentlich, nicht Bochum. Dann Bochum ist So Bochum liegt zwischen, Bochum liegt nördlich von Hattingen und südlich der Ruhr. Also das ist falsch. Das ist falsch. Das ist nördlich von Hattingen, aber auch nördlich von Ruhr. Genau. Next. Also das ist falsch. Next. Bottrop. Bottrop. Bottrop liegt zwischen So, Bottrop liegt zwischen Westdattel und Rhein-Lippe. Das ist richtig. Bottrop ist Lippe und das ist, nein, Datteln ist hier. Also Wessel-Dattel-Kanal und Lippe Norden. Rhein-Lippe-Kanal. Rhein-Herne-Kanal und Wessel-Dattel-Kanal. Sagt man so? Dattelkanal und Rhein-Lippe-Kanal. Rhein-Lippe-Kanal. Das ist dann okay, na? Ja. Das ist Rhein-Herne-Kanal. Wessel-Dattel-Kanal. Wessel-Dattel-Kanal ist hier. Und Ostier Unexer. Lippe-Kanal. Das ist dann, Ja, das sir. ist Wessel-Dattel-Kanal. Ja, sir. Das ist Wessel-Dattel-Kanal und, Rhein-Lippe-Kanal. aber das ist nicht Rhein-Lippe-Kanal. Ja. Das ist dann falsch. Ja. Das ist Rhein-Herne-Kanal. Also das ist dann falsch. Next. Was ist next? Next. Duisburg liegt südwestlich von Oberhausen und nordöstlich von Krefeld. So Duisburg ist hier. Ja. Es ist Südwestlich von Oberhausen. Oberhaus. Südwestlich Oberhausen. Ja, richtig. okay. Südwestlich, ja, das ist richtig. Nordöstlich von Krefeld. Nordöstlich. Von Ja. Ist das richtig? Ja, Das ist richtig. Das ist richtig. richtig. Nordöstlich. Also hier. Von hier nordöstlich und von hier südwestlich. Ja, das ist südwestlich und das ist nordöstlich.
Das ist richtig dann. Das alles Nein. noch. Moyers League in der Nähe von What league Recklinghausen. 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 Greenhausen. Recklinghausen ist hier. Ja. Und wie heißt das? Moyers Moers. in der Nähe. Also, Moyers. wo ist Moers? Wir sollten das mal checken. Moers. Ich denke, das ist falsch. Weil Moers, Moyers, ja, ja. hier gibt es nicht. Moyers ist hier. Wo ist das? Hier. Ja, Ah, das ist hier. Yes. Moers. nicht in der Nähe. Also das ist dann falsch. Falsch. Yeah, well. Das ist nicht in der Nähe von Recklinghausen. Das ist weit weg. Das ist dann falsch. Ja. Yeah, and Köln. And Köln, yeah. Genau. So war es. Das haben wir alles gemacht. Das Hören Ja. war die Hausaufgabe. Wir versuchen jetzt Hören, aber dann das alles wurde schon erledigt. Written, Morris, okay, das haben wir gerade gemacht. Das sollten Sie Hausaufgabe als Hausaufgabe nehmen. 2. Sie lesen das Ja. und sagen Bescheid, welcher Stadt ist das? Name der Stadt. Großen. Das ist ein Rätsel. Eine Stadt im Ruhrgebiet. This is about a city which is situated, located in Ruhrgebiet. So you will read and with the help of this photo also maybe. Das haben wir noch. Hier gibt es Wörter zusammenlernen. Es gibt einen Nomen und ein Verb. Hm. So wir verbinden. Ja. Wir sollten zuordnen. Zum Beispiel einen Wettbewerb. Competition. Wettbewerb ist Competition. Arbeiten. Arbeiten. Vielleicht gewinnen. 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 Wettbewerb gewinnen. You would like to win that competition. Ja, das kann sein. Gewinnen. Vielleicht. Großer Fußballfan. Sein. Ich bin großer Fußballfan. I'm a big football fan. Yeah. So, sein. In Frührente. Fettbringen. Fettbringen. Nein. Ja. In Frührente. Gehen. Gehen. Mein Vater ist in Frührente gegangen. Also Frührente gehen ist wichtig. Frührente gehen bedeutet VRS, voluntary retirement. To take voluntary retirement means früh means early. You go in pension. Early pension. Yeah. Früh is early and Rente is pension. So you decide to go early in pension. Fear. Arbeit. Halbtagsarbeit. Okay. Ja, das passt. Viel Zeit mit im Garten verbringen. Viel Zeit im Garten verbringen. Könnte sein. Ein enger Freund sein. Ein enger Freund sein. 6 ist dann auch hier. Okay. Genau. Twice said. How to say we have won the match?
Wir haben Abschlossen oder gewonnen? Gewonnen. was meinen Sie? Wir haben einen Wettbewerb gewonnen. Perfekt. Mhm. Wettbewerb gewonnen. Das ist richtig. I have spent lot of time in garden. Perfect. Ich bringe viel Zeit im Garten. Ich verdiene. Ich will. I have spent Ich habe. Okay, Ich habe ich habe viel Zeit im Garten Vergebracht. verbracht. kommt nicht. Verbracht. Verbracht. Vergebracht. Ja. Im Fall von ver, sir, be, ge, ent, emp, mich und ar, far, sir. Auch. Ar, far, sir, be, ge, ent, emp und mich. Hier ge kann nicht Mhm. passen. Ge is not possible if there is a word starting with these prefixes. Das war auch Hausaufgabe. Ja. Das wurde früher gemacht. Mhm. Das wurde auch gemacht. Wurde gemacht. Das war auch Hausaufgabe. Ja. So Weltsaussagen sind richtig. Nach dem Krieg begann die Wirtschaftskrise. 10 Session und Stahlwerke wurden geschlossen. Ist das richtig oder falsch? Das ist Nach Krieg begann Wirtschaftskrise. Das war richtig. Das war auf Seite 70. The first text. Das ist richtig. After that war, they got closed. Geschlossen. Das Ruhrgebiet ist auch heute noch wenig attraktiv für Touristen. Das ist falsch. Das ist falsch. Heute ist Ruhrgebiet sehr attraktiv geworden. Yes. Viele Menschen kommen in die Ruhrgebiet, in das Ruhrgebiet. So to Sie wollen Zeit verbringen. Es gibt viele Universitäten und Gärten, Lustgarten oder Ja, ja. attraktives Gebiet. Exactly. Ein Viertel der Bevölkerung des Ruhrgebiets arbeitet mittlerweile im Dienstleistungssektor. Das ist richtig. Ein Viertel der Bevölkerung. 1/4 of the population is working today in service sector. Ja. Richtig oder falsch? Richtig. 1/4. 25% जनता. Falsch. Falsch. 60% arbeiten eigentlich in Dienstleistungen. According to this text, 60% people are working in service sector now. Yes, sir. Earlier everyone was working in production. So, aber das ist nicht Viertel. Viertel is just 25%, but the fact is 60%. Yes, Ja, deshalb ist das falsch. ja. Okay, Adnan, lies mal, nächste Slide. Vier, 81.000 Hier. lies mal. Vier. Das Das Ruhrgebiet Universitäten. Okay,
Antwort ist 180.000. Ja. Antwort ist 180.000. So das ist ja fast Ja. 200. So we can consider it true because fast का मतलब है almost 200 million 200,000 1000. 200,000 2 लाख के आसपास बच्चे वहां पढ़ते हैं और बच्चे पढ़ते हैं 1,80,000 तो आपको 2 लाख के बराबर ये लगते हैं तो Das ist richtig. नियर लगता है तो रिस्टिश कर सकते हो सर रिस्ट फाल्स दोनों हो सकते हैं. और दोनों हो सकते हैं मान लो कोई ये भी कह सकता है कि 20,000 का गैप है सो फॉल्स सो 10 काउंट करा Yeah. नेक्स्ट Impure Gebiet. falls und richtig beide das sind von uns ab so im Ruhrgebiet finden sich ja noch eins Adnan du liest das in Ruhrgebiet finden sich gute moderne Fußballstadien in seinem Haus und solche Stadien. Starten. richtig oder falsch Das ist richtig. das ist richtig Ja. so es gibt große moderne Fußballstadien und Konzerte finden auch statt okay Okay. und Ja. Das Ruhrgebiet war 1909 1909 So, Entschuldigung. 2009. Kulturhauptstadt Kulturhauptstadt Europas. Europas Das ist falsch. falsch oder richtig Falsch. falsch warum wann war das Mm, 2010 ja. dann ist das falsch noch eins Mm. die Städte Die Städte im Ruhrgebiet wurden im Krieg nur wenig zerstört. Zerstört. richtig oder falsch Keine Ahnung. kein Problem also wenig zerstört das ist dann falsch die Städte im Ruhrgebiet wurden also komplett zerstört leider im Krieg sie wurden also schwer bombardiert so nicht wenig zerstört ja das ist dann komplett zerstört das ist falsch ja das ist falsch und hier haben wir was wirtschaftlicher Aufschwung kann kommen und gehen die Arbeitslosigkeit kann sinken und steigen sind das hier Gegenteile passende Verbergensung so wir brauchen ein Verb hier kranke Arbeitnehmer unter 65 können in Frührente gehen die Bochumer bedeutet Bochum के लोग Berlin के लोग so ihr वहाँ के लोग so die Bochumer Universität wurde in den 1970er Jahren the university was opened Mm. university was started established opened what was the word for that gegründet gegründet wurde because of wurde you need always page why the university was established Ja. opened gegründet geöffnet is also okay no problem gegründet
and we can check these words here on page 70 again. Im Ruhrgebiet mittlerweile 60% der Bevölkerung im Dienstleistungsbereich, what they do in service sector, they work. Arbeit. So im Ruhrgebiet arbeiten oder arbeitet. 36% population works. So arbeitet भी बोल सकते हैं, population को एक साथ अपन ले, जैसे family को लेते हैं हम लोग singular, ऐसे population को. Der Ruhrpott, heute ein attraktiver Standort für Medien- und IT-Unternehmen. So Ruhrpott ist. It is attractive place for media and IT companies. Industrieregionen und deren Technologiezentren, Industry Region and their Technology Centers sind Arbeitsplätze. Attractive. They offer industry regions and their technology centers offer oder sind ist auch okay, na? Industry region and their technology centers are attractive workplaces. Sind ist auch. Yeah. Ja. Promise. Versprechen. That's not. Versprechen. Yeah. Versprechen auch. Transgression. Ja, das passt auch. Versprechen, haben, anbieten. Na? Aber anbieten ist nicht möglich, weil anbieten ist separable. So bieten und dann an kommt am Ende. Also das geht nicht. Bieten. Aber Ja. sie passen. Sie passen aber ja auf jeden Fall. Hier, Ruhrgebiet früher und heute. Über 60% der Menschen arbeiten im Dienstleistungssektor. Früher oder heute? Heute. Ha? Heute. Heute. Früher haben die Menschen in Produktion gearbeitet, aber heute im Dienstleistungssektor. Dortmund ist ein Großstadt. Früher oder heute? Heute. Heute. Kinderarbeit ist Ja. Verboten. Heute. heute. Kinderarbeit. Kinderarbeit ist verboten heute. Sunidhi, du solltest weiterlesen. Das ist heute. Ja. Sunidhi, nächste 3. Arbeiter haben schlechte Arbeitsbedingungen. Arbeitsbedingungen. Arbeitsbedingungen means work conditions. Working condition. Workers have bad working conditions. Heute oder früher? Früher. Yeah. Früher. I think it is Yeah. typo, mistake. It should be fluid. Yeah. So this, the mistake. Some mistake happens here. Okay, next. Sunidhi. Yeah, Sunidhi. Sunidhi, next two you can read. Die Arbeiter. Sunidhi, du bist dran. Bitte schon. Die Arbeiter in der Stahlindustrie haben eine 35-Stunden-Woche. Das ist Jetzt oder früher?
Yes, in heute. Heute. Das ist heute. Also 35 Stunden pro Woche. Das heißt jeden Tag 8 Stunden. Ja. Oder weniger. 7 Stunden oder 8 Stunden. Na? Per day 7-8 hours they work today. Earlier they used to work 12 hours, 15 hours. So weekly that was very much more. Yeah. One more, Sunidhi. Alle Arbeiter haben eine Krankheit und Unfallversicherung. Früher. Früher. What is the meaning? All ये नहीं heute Kranke वो बीमारी और वो एक्शन का इंश्योरेंस बीमारी का तो पास में ही होते थे घर में माँ या heute ये कह रहे हैं कि हर एक बंदे के पास हेल्थ इंश्योरेंस होता था. होते Heute. वो heute ना heute Heute. Das ist heute. Earlier there was no insurance facility. या Okay, now Dortmund hat Dortmund had 4,000 Einwohner. heute oder früher? Früher. Früher. Heute gibt es mehr als ja Heute gibt es Millionen. Millionen, ja, gibt es Millionen. viele Kinder arbeiten im Im Beruf und arbeiten im Bergbau. Bergbau oder der Stahlindustrie. Früher. That's what? Children were working in Bergbau. खजानों में काम करते थे. Früher. Okay. Yes. Do. Bitte. Fast alle Menschen im Turport arbeiten im Bergbau oder der Stahlindustrie. Stahl Jetzt oder früher? Fast Früher. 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 Genau. Bergbau, Stahlindustrie. Fast alle. सबके पास वही एक चांस था, वही काम कर सकते थे और तो कोई चांस ही नहीं था. Anarbeit. Okay. सौरभ. Ein Arbeitstag. Ja. Yes. Ein Arbeitstag dauert mindestens 12 Stunden. Früher. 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 Das war ja früher. Ja, Nicht heute. Also damals arbeitete man ja viel. Was haben wir gemacht? Arbeitsunfall. A, B oder C. Es gibt 3 Unfälle. Arbeitsunfall, Berufskrankheit und der Wegeunfall. So ein Unfall auf dem Weg von und zur Arbeit. Der Wegenunfall. Wegeunfall? Ja. Okay. Und ein Unfall, der während der Arbeit passiert und mit der beruflichen Tätigkeit zu tun hat. ja, Arbeitsunfall. Das ist dann Arbeitsunfall. Wegeunfall, Arbeitsunfall. Eine Krankheit, die vom Beruf kommt. Die Berufskrankheit. Ja, das Berufskrankheit. Ein Beispiel? Beispiel durch Hitze oder Lärm. Zum Beispiel, wenn es immer also laut gesprochen wird oder Maschinen ja, kratschen und dann hört man vielleicht immer schlechter. Dann ist das eine Krankheit. Ja. Das kommt von der Arbeit. Und hier auch nochmals. Arbeitsunfall, Wegeunfall oder Berufskrankheit. Das sind Beispiele. Fazil 1. Ja. Warum ist das Stoppen auf dem Heimweg und bricht sich das rechte Handgelenk? Die stolpert auf dem Heimweg und bricht das rechte. Heimweg. So A, B oder B? Rechte Hand. A. Wegenunfall. A. Falsch. Wegeunfall.
neuen Weg. On the way. It's not at workplace. Adnan, 2. Erstens ist Bauarbeiter. Durch den Schaffen lernen, Maschinen wird ihr immer schlechter. So ist Bauarbeiter, aber durch den starken Lärm der Maschinen hört immer schlechter. मशीनों के शोर शराबे से बहरा होता जा रहा है. Das ist B. B. Ja, B. Berufskrankheit. Okay? Dann Schorab. Herr Neumann. Yes, sir. Herr Neumann stolpert in Büro und verletzt sich schwer am Rücken. Am Rücken. Sagt Arbeitsunfall? Ja, Arbeitsunfall. Also im Büro. Man arbeitet im Büro At office, ja. und dann schwer verletzt am Rücken. Also es gibt Probleme. Das ist Arbeitsunfall. Sunidhi, 4. Frau Pfeiffer. Pfeiffer. Frau Pfeiffer hat auf dem Weg ins Büro einen schweren Autounfall. Wegeunfall. Auf dem Weg, also Wegeunfall. Genau. Wenn es auf dem Weg geschieht, dann ist das Wegeunfall. Okay. Hier sehen wir nochmals einige Wortschatz. Ein Gefahr melden. Sie sollten wir so lernen eigentlich, dass Sie haben feste Verbindung. Eine Gefahr melden. Sie sollten das in das Heft notieren. Vorsichtig sein, das ist fest. Eine Schutzbrille tragen, also Brille tragen, Achtung. Dann Schutzhandschuhe tragen, also das sind dann feste Verbindungen. Protection glass पहनना. You have to wear protection glass. Gefahr melden means you have to report about danger. If there is some danger, तो Gefahr के साथ melden आएगा. Andere auf Gefahren hinweisen. You have to update others that there is a risk. So suppose कोई बिल्डिंग में काम हो रहा है, तो मेरी ड्यूटी लगा रखी है यहाँ पे कि इस बिल्डिंग के नीचे अभी कोई आए जाए नहीं. तो काम हो रहा है, तो I will update people. Hinweisen bedeutet? Hint, instruction and hints. I need to instruct people. Please don't come this way. Yeah, that has to be vacated. ये खाली रहनी चाहिए जगह. ऊपर से ईंट भी आके गिर सकती है. Okay, escape done. Risiko. There is a risk. Es ist riskant. Es ist riskant. Riskant मतलब risky. Und Risiko मतलब risk. Riskant sein. Risiko eingehen. Wegräumen. Stolperfallen wegräumen. Stolperfallen का मतलब कुछ फिसलने वाली चीज को हटाना है. जैसे मान लो तेल गिर गया, ऑयल गिर गया, तो मजे देखते रहे कि वो आए वो गिरे या फिर उसको हटा दें. So wegräumen means you have to clean. You have to take away. Stolperfallen, something which may cause something slippery हो गया होगा. Arbeitsschutz und dann anziehen. Schutzkleidung anziehen. Anziehen is to wear. Ja, some special dress. Okay, dann haben wir hier auch also Unfall, ein belletrisches Gesprächsthema. Und jetzt Adnan und Fazil vielleicht, die beide. Laut lesen.
Es gibt zwei Optionen. Eine Option ist richtig, andere ist falsch. Also zum Beispiel schwerer Unfall oder schweren Unfall. Es gibt immer. Die anderen können auch helfen. Ja. Die beiden lesen. Adnan, du kannst beginnen. Annette und Luise. Adnan ist Annette. Ich hatte letztes Jahr einen schweren Autounfall. Das war ein Unfall. Das war ein totales Chaos. I had a very bad car accident and it was a total chaos. Hazil? Erzähl mal, was ist denn passiert? Ich hatte Erzähl mal, einen was ist denn passiert? Ich hatte einen Laden Arbeit nach einem guten So Langen. Langen. Einen langen Arbeitstag. I had a long working day. Und nach Einen kurzen Besuch. kurzer oder kurzen? Kurzer. Nein, kurzen. Because after dative, always there will be en in the definite and indefinite. So nach einem kurzen. Voltage nach Hause. Voltage nach Hause. Einen warmen Huh? Tee? Ja, so warmen. Einen warmen Tee trinken. Der Tee, so einen warmen. in den Schlafen. Ja, wenn du so gut warst, warum bist du noch so deiner Mutter gefahren? Meine Mutter hatte starken Rückenschmerzen und brauchte Hilfe im Haushalt. Starke Rückenschmerzen und brauchte Hilfe im Haushalt. Ja, könnte das denn nicht dein größter Bruder machen? Grosser Bruder. Grosser. Der hatte damals einen ziemlich Busen. Unfall bei der Arbeit und deshalb selber genug. Irgendwann mit einer Kaputten. Ja, Dativ. Hier ist schon Dativ. und einem Kaputten Hand. Und einem Gebrochen. gebrochenen. Ja. Ja, oh ja, ich verstehe. Das klingt nach einer richtigen Katastrophe. Stiegen. Nach einer Stiegen. An. Richtigen. after Dativ always en. Ja. Hier. Katastrophe. Genau nach diesem Fall hielt ich an einer Gerüstung an, weil eine alte Dame über die Straße lief. Dafür mir plötzlich ein älteren der mit einem riesigen Auto in die Seite. Riesigen Auto. In die Seite. Oh nein. Wie schwer warst du verletzt? Und hat dir sofort jemand geholfen? Und hast du sofort jemandem geholfen? Ja, klar. Also Adjective Endung. Sie sind so wichtig. Sie sollten nochmals gucken. इसमें से आपको समझ नहीं आए तो फिर पूछ लेना मेरे से कि सर ये वाला समझ नहीं आया. Because we have to discuss again and again. तभी जाके फिट होगा ये. समझ में आ रहा है तो बहुत बढ़िया है, नहीं आ रहा है तो हम लोग डिस्कस करेंगे.
So see again at home. So accident happened. That's how. हमने जो एग्जैक्टिव एंड का ना जो प्रोपोजिशन है उसके साथ में करना है हाँ तो प्रोपोजिशन है ना उनके साथ कैसे एग्जैक्टिव एंड करनी है ये क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे हम लोग। जैसे कल हम लोग एडजेक्टिव एंडिंग विद वैक्सल रिमाइंड करना, ठीक है। और एक बार देख के भी आ जाना सब लोग वैक्सल प्रीपोजिशंस को। विल ट्राई एडजेक्टिव एंडिंग या आकुजाटिव आएगा कि दाटिव आएगा। Das haben wir schon erledigt. Okay. Und was ist dann die Hausaufgabe heute? Einmal also schreiben. Schreiben. Einmal pro Schreiben und pro Gedanken vorbereiten. Und das Thema ist mein Unfallserfahrung. Okay? Ja. Erfahrung. Also echte Erfahrung, persönliche Erfahrung mit einem Unfall. Personal experience with some accident. So, Sie sollten das schreiben, Ja. aussprechen. Und von hier haben wir auch genommen, vielleicht Sie nehmen dann welche Seite? Like 74, okay. 74, Moment. Ja. Ja, das reicht. Das hier. Ja, das. Das ist Ruhrgebiet. Ja. So 74. Das ist dann die Hausaufgabe. Mhm. Und आप